Dieses zu veräußernde gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Rüdersdorf. Das Gebäude verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern. Das Objekt steht für 249.000 € zum Verkauf. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.